Hello, boys. This is MLXP. Enjoy intro. Okay, enough Englander. Hiermit erteile ich euch den königlichen Befehl, zur Seite zu treten. Ich trete vor niemandem zur Seite. Top 10 Backhand. Auf einem Bein kann man nicht stehen. Also gut, einigen wir uns auf Unentschieden. Der Sieg ist mein. Die Waffe wird geschultert, Jake ist der. Es wird gezielt. Wenn der Und nur so. 3, Grün. 2, Ah, der Marker. Mega grün. Also bei uns ist niemand, hä? Bist du wahnsinnig? Alter, ich kann so nicht First Person geben. Geht. Genau. Ja, bist so. Yes. So, da ist Bruder, noch ja. nicht, da ist gar nicht gewesen. Komm daher, komm daher. Da habe ich so geklaut, da habe ich geklaut. Dann gehen wir da runter, warten auf den nächsten. Ja, bleib. Bei mir, bei mir, bei mir. Ah, Bei mir, bei mir, bei mir. Ich. Ah, schön. Ah, er boxt mich, er boxt mich. Toni Erich ist. Für einen Erich holen wir das Dinner. Also im Lab ist noch einer, glaub ich. Wow.